Okay, Freunde, wir brechen durch. Die Haupthalle. Eh? Who the fuck let you in? Cut 'em down! Oh. Keine Zombies. Spirit. Isotonic. Ja, pass auf, 32 Meter in die Richtung. Ein Beachsoccer-Turnier. Ich glaub, ich hol den aus. Au. Ja, der Cowboy. Time to fuck you up. Ausgeballert. Was sagt er? Die nemmen da Lisa-Karten? Scheiße. Ich hab grad meine Visa dabei. Bei der Tom die Kartenabteilung. Da komm ich leider nicht durch. So, pass auf. Jump Drink. Da springt er wie ein Känguru. Der die Song. Er springt nimmer. These assholes can't hit shit! So, der Mann liegt, oder? Pass auf, Volldepp. Den erschlag ich. Oder nicht? Zumindest hat er ihn getroffen. Aber hallo. Stay the fuck down! Bei der Machete. Brauch ich. Und etwas Muni. Selbstverständlich. Close the door! Warehouse. Wird zugesperrt. Sehr gemein. Dann bring mich da durch. Hey, hier da. Ich möchte einen Arschtritt, Joey. Ja, pass auf. Gezielter. Weiters. Dieses Zombie-Hirn. Oder nur? Noch nicht nur. Braucht noch mehr Prügel. Okay. Neues Upgrade. Bin ich aufgestiegen? So, oder? Ausbildung mit scharfen Waffen. Sagt nur dazu. Du erhältst zusätzliche Gesundheit. Wurfdistanz. Scharfe Waffen. Du kannst Köpfe zertrampeln. Mache mer. Bin ein leidenschaftlicher Trampler. Freunde, derf ich stören? Schluss mit der Brotzeit. Jetzt fliegen die Haxen. Aber tut sich ja. So, bissje Money. Was is ach en Hutständer? Den brauch ich net. Trag kan Hut. Oh Gott. Hammer Wut? Net, gell? Kann kritisch werden. Oh Gott, der kommt raus. Hätt ich net gemeint. Scheiße, fast tot. Komm, ich geh lieber. Mach zu, bleib draußen. Alter, bin schon los. Die Deppen. Das is das Blöde. Bin ziemlich gut angeschlagen. Gibt's en Drink? Net, gell? Don Valdinis Coffee Drink. Das steh ich net. Energy brauch ich. Glaub, ich sollt lieber gehen, bevor er da noch kommt. Ade, don't shoot! Was sagt er? Killers are in here. Rascals. Thugs. Champagner, jawohl. There! Überlebender. Meine Freunde, das is doch net. Außer rumhängen. More of them! Ja, sieh du, ha? Oder er? Be careful, friends! Wahrscheinlich hat er en Rausch. Anything useful? Oh Gott, wart einmal. Kleinflaschen, hilft immer. Zumindest in den meisten Fällen. Ja, Mann, hat dir das gefallen? Alter, Nachschlag. Was haben wir da schön? Katzenfutter. Ja, 20 Kilo Dosen. Ja, ich sag mal, da vorne sind ein Haufen Gegner. Oh Gott, un nit mit de Gasflaschen. Mann, kummt gut, du. Oh, Lümmel. I love the smell of napalm in the morning. I love it. Ja, Mann. Sin ausgeschossen. So, der hat da ein Gewehr. Jawohl. Kennt der brauchen. Das Blöde is, kein Blut mehr, ha? Ja, da hinten, ha? Jason Hiromi. Hey, Gringo. Ein in den Ronsen. Cut him off! Alter, dieser Depp da. Weg is er. Ja, das is die Frage. Bitte besser, ha? Die Sturmpistole. Can't hurt to look. Stufe 3. Ja, du, ha. Der Rambo. So weit muss ich, wo möcht ich dann hin? Verstau die Vorräte. Wo? War das alles? Last one. Load it. We're covering you. God damn it. They're coming! Oh, shit. You've got company. Hurry up! So, bin ich wieder im Kanal, oder wie? Wo bist du, Big Daddy? So, jetzt muss ich, wo muss ich hin? Supermarkt. Die andere Richtung. Ja gut, ich schau mich um. Zum Big Daddy. Oh Gott. Die Deppen sind zurück. Okay, Mann, wir prügeln. Well, that did some damage. Hey, da prügeln wir hier. Was ist das hier, hä? Die verdammten Rentner. Pass auf, hilft gerade das da. Oh oh. Hermann, suchst du mich? So, wie schaut's denn aus? Alles amputiert? Schon, oder? So, wo da durchgeh? Da is hier eine Rumpelkammer. Mit de Gasflaschen. Ja, pass auf. 8 Meter. Durch den bescheuerten Kanal. So, ja. Da drüber gefallen. Ja, na, braucht en Knüppel. Knüppel aufs Hirn. You don't learn. So, da is alles nachgespawnt schon. Ja, Mann, bin fort. Kipp ich gern um. Dann krieg ich die Krise.